Wir machen jetzt einen pinken Slime, weil ich heute Lust auf Pink hatte. Deshalb habe ich mich auch pink angezogen. Als erstes gucke ich, was für pinke Zutaten ich habe. Und wenn ich alle zusammengesucht habe, nehmen wir diesen pinken Slime und färben den erstmal noch pinker. Dann kommt dazu pinker Rasierschaum und pinkes Duschgel. Und weil das dann ziemlich klebrig wurde, musste ich da erstmal noch Aktivator hinzufügen. Und jetzt kommt das ganze Glitzer, Sprinkles, Mini-Drachenfrüchte und alle verschiedenen Perlen, die ich habe. Dieser Slime ist wirklich schön und fluffig geworden. Ich glaube, das ist einer der schönsten Slimes, die ich je gemacht habe.